Servus zusammen, ich bin der Sepp von EMTB News. Wir sind hier im schönen Schwarzwald unterwegs und ich habe das brandneue Moustache Clutch dabei. Das ist ein Full Power E-Enduro mit Mallet-Laufrädern, 170 mm Federweg an der Front, 160 mm am Heck. Kommt in 4 verschiedenen Rahmengrößen von S bis XL und in 4 verschiedenen Ausstattungsvarianten. Geht preislich bei 7.999 € los und endet bei 9.999 €. Wir haben hier die mittlere Ausstattungsvariante für knapp 9.000 € dabei, kommt mit einem RockShox Select Fahrwerk, Magura MT5 Bremsen, wiegt 27,6 Kilogramm. Neben den 3 Ausstattungsvarianten für den Trail hat Moustache auch noch eine SUV-Variante im Programm. Dann kommt das Bike mit Schutzblechen vorne und hinten, Gepäckträger und kompletter Lichtanlage und ist damit auch für den Weg zur Arbeit perfekt gerüstet. Die Trail-Variante kommt mit 64,2 Grad Lenkwinkel und 460 mm Reach in Rahmengröße M und ist damit deutlich abfahrtslastig ausgelegt. Die Kettenstrebenlänge liegt bei 450 mm und der 77 Grad steile Sitzwinkel sorgt dafür, dass man auch im Uphill richtig Spaß hat. Der schicke Alurahmen kommt in 2 verschiedenen Farbvarianten, einmal in dem Dune hier und ansonsten in einem Slab Grey, also einem Grau. Es verbergen sich auch zahlreiche Details in dem Rahmen, zum Beispiel das integrierte Rücklicht, das integrierte Tool im Steuersatz, ein vormontierter Fitlock Flaschenhalter und ein Fender vorne und hinten. Herzstück des Bikes ist aber natürlich die Pinion MGU. Die vereint Motor und Akku in einem, bietet 600% Bandbreite bei 12 Gängen. Das System hat den großen Vorteil, dass der Schwerpunkt schön zentral und tief im Bike liegt. Man hat kein Schaltwerk mehr, was man sich abreißen kann und eine geringe ungefederte Masse. Außerdem hat man die Möglichkeit, einen Riemenantrieb zu fahren. Es kommen auch alle Modelle bis auf die günstigste Ausstattungsvariante mit Gates Carbonriemen. Ansonsten bietet das System 4 Unterstützungsmodi, wie man das auch von anderen Herstellern gewohnt ist. Der Akku bietet 780 Wattstunden Kapazität, was natürlich eine ordentliche Reichweite garantiert. Außerdem ist er nach unten aus dem Rahmen entnehmbar, um ihn auch außerhalb vom Bike gut laden zu können. Hat auch eine Schiebeunterstützung, die richtig Power bietet. Spannend sind auch die Schaltautomatik-Modi. Die vollautomatischen Modi konnten uns nicht überzeugen auf dem Trail. Durchaus spannend ist aber die Pre-Select-Variante. Diese bietet 2 Funktionen. Zum einen schaltet das Bike im Stehen auf einen vordefinierten Schaltgang zum Anfahren und zum anderen in der Abfahrt, wenn nicht pedaliert wird, schaltet das Bike je nach Geschwindigkeit in den passenden Gang. Das hat den großen Vorteil, dass wenn man zum Beispiel eine Kurve reinbremst, man beim Rausfahren direkt pedalieren kann und schon den richtigen Gang eingelegt hat. Damit kommen wir zu den Fahreindrücken. Im Uphill überzeugt das Bike mit einer bequemen, leicht gestreckten Sitzposition. Der steile Sitzwinkel ist ebenfalls richtig angenehm. Außerdem bietet der Motor ordentlich Power, wodurch auch steile Anstiege überhaupt kein Problem darstellen. Was dazu zu sagen ist, der Motor ist in den unteren 4 Gängen bei hoher Unterstützungsstufe relativ laut. Das passiert in der Praxis nicht ganz so oft, weil man meistens im 5. Gang und höher unterwegs ist. Da muss jeder für sich entscheiden, ob das ein Problem darstellt oder nicht. Ja, die Gangwechsel auch unter Last super präzise und schnell. Kleine Ausnahme sind die Gangwechsel zwischen 4 und 5 und Gang 8 und 9. Technisch gesehen sind hier 2 Getriebe hintereinander geschaltet. Bei den Gangwechseln schalten beide Getriebe in einen anderen Gang und damit führt das manchmal zu etwas Geräuschentwicklung und es kann auch sein, dass man mit der Kurbel eine Viertel- bis halbe Umdrehung durchrutscht. Wenn man allerdings ein bisschen Druck vom Pedal nimmt, vorm Schaltvorgang, ist es überhaupt kein Problem. Da muss auch jeder schauen, ob das passt oder nicht. Spannend sind beim E-Enduro aber natürlich vor allem die Downhill-Eigenschaften und hier kann das Moustache richtig punkten. Es liegt super satt auf dem Trail und generiert massig Grip. Trotz des hohen Gewichts ist es erstaunlicherweise auch in schnellen Kurvenkombinationen richtig gut und handelt sich ziemlich agil. Das liegt vor allen Dingen am tiefen Schwerpunkt natürlich. Auch Anlieger und Flow-Trails mit Sprüngen machen richtig Spaß. Allerdings muss man sagen, will man das Rad mal aufs Hinterrad ziehen oder in der Luft irgendwie spielerisch bewegen, merkt man das hohe Gewicht dann natürlich doch. Das waren die ersten Eindrücke zum neuen Moustache Clutch. Wenn ihr weitere Details wissen wollt, schaut gerne in die Videobeschreibung. Dort wird ein Link zum vollen Artikel sein. Wenn euch das Bike gefällt, könnt ihr auf dem Bike Festival Freiburg vorbeischauen. Dort wird das Bike zum ersten Mal gezeigt. Verfügbar sein wird es ab Ende Juni. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne einen Daumen hoch und ein Abo da. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.